Hallo meine Freunde, ich stelle euch heute ein neues Video Forza Horizon 3 vor. Heute fahren wir ein paar Rennen mit dem Audi Quattro. Also wir fahren jetzt erstmal zum ersten Rennen und dann probieren wir ihn noch mal kurz aus und das war's dann. Ja, beim Rennen ist es ganz wichtig, dass es nicht so schnelle Fahrer sind, weil wir haben jetzt ich habe mein Auto jetzt hier so noch ein bisschen aufgetunt, aber den anderen wird es egal sein. Und jetzt ist gerade Sturm, das ist nicht so toll. Ich suche gerade das nächste gelegene Rennen. Entschuldigung dafür, aber wir kommen nicht hoch. Auch sehr schlau. Hier sieht es gerade wieder toll aus. So, hier ist gleich das Geländerennen. Ja. Und ja, beim Rennen müssen wir aufpassen. Sorry, ich fahre jetzt nur Scheiße zusammen, aber es ist mir aber auch gerade egal. In diesem Rennen fahren wir heute ein Rennen und kümmern uns noch ein bisschen um den Audi. Und darum hoffentlich wird die Folge heute besser als die anderen. Oder ich hoffe, sie wird so gut wie die anderen. So. Hoffentlich ist da mein Audi dabei. Oder nee, komm, wir nehmen mal die G-Klasse. Mit dem fahren wir jetzt mal ein Rennen, weil das auch ein gutes Auto. Ja, und unsere Autos sind auch nicht gerade so billig. Ich hoffe, euch gefallen die Videos von mir. Ja, und weiter geht's. Ja. Jetzt haben wir gerade gewechselt. Warum überholt mich ein Porsche? Ist doch nicht normal. So, jetzt geht's weiter. Jetzt geht's auch schon weiter. Sorry, meine Kamera ist gerade abgekackt. Und darum musste ich jetzt mal kurz anhalten. So, jetzt sind wir in der Runde 2. Ich hoffe, euch gefallen die Drifts. Weil ich gebe mir hier ganz viel Mühe. Wir sind wohl letzter, aber
Man könnte ja auch mal sehen, wie es ist, mit so einem Auto durch enge Kurven zu fahren. So, jetzt die Runde 3. Weiter geht's. So, das war jetzt ein schlechter Sprung. Aber ein guter Drift. Jetzt haben wir kurz den Checkpoint verpasst, aber das macht nichts. Ja, jetzt sind wir wohl schlechter als die anderen. Aber ist ja nicht so schlimm. So sieht die Karre von innen aus und wir haben es geschafft. So, jetzt sind wir mit der G-Klasse unterwegs. Das war alles geplant. Ich glaube, wir haben keine Winterreifen drauf. Da müssen wir gleich mal gucken. Leute, das war der größte Sprung, den ich gemacht habe. Und jetzt fahren wir zum Festival und gucken mal, ob der hier Winterreifen drauf ist, weil ich glaube nicht. Ich fahre gerade ein bisschen blöd. Es liegt aber nicht an mir, es liegt, weil es hier keine Winterreifen drauf sind. Ja, jetzt sind wir am Festival angekommen. Und jetzt tun wir gucken, ob da Winterreifen drauf sind.
Ja, es müssten Winterreifen drauf sein. So, dann können wir jetzt nochmal eine kleine Rundfahrt machen. Also von innen finde ich den jetzt nicht so schön. Oder was meint ihr? So, hier ist der Hubschrauberplatz. Hier können wir wieder zurück nach Byron Bay. Das ist diese ganz normale Welt. Und heute ist ja dann Silvester. Ja, und jetzt kommt jeden Tag ein Video raus. Ja, außer halt in den Arbeitstagen, da kommt jetzt kein Video raus. Da kommt nur ein Wochenende ein Video raus. Weil ich habe ja auch noch was zu tun und darum. Darum kann da halt kein Video dann rauskommen. Also ich finde die Winterwelt nicht so schlecht, aber man kann halt nicht so viel machen wie bei ganz normal Forza Horizon. Darum finde ich es jetzt auch nicht so schön. Ja, man kann viel rumfahren, es macht viel Spaß, man kann viele Rennen machen. Aber es macht danach keinen Spaß mehr, wenn das Königsmacher-Rennen geschafft hat. Aber wenn man das nämlich geschafft hat, dann hat man hier auch schon fast alles. Wisst ihr vielleicht, wie man in Forza Horizon blinkt oder? Also hier sind genauso AMG-Fahrer der B-Klasse. Aber ich verstehe nicht, warum die so schnell sind. Ich verstehe das einfach nicht, warum manche so schnell sind. Wir ändern hier bei dem erstmal die Farbe. Jetzt, weil das Grün gefällt mir nicht mehr so ganz. Weil es sieht hässlich aus. Und dann warte, wir machen mal automatische Upgrades. Upgrades werden geladen. Ja, dann kaufen wir das mal. Jetzt Designing und Lackierung. Ist doch eine coole Farbe, oder? Ja, was meint ihr? Die sieht jetzt cool aus. Die nehmen wir. So, und jetzt sind wir auch schon am Ende von unseren Videos. Jetzt habt ihr auch schon gesehen, was wir alles gemacht haben. Und heute haben wir ein Rennen gefahren. Heute haben wir die Farbe ein bisschen geändert und ein Auto gewechselt. Also dann, Leute, ich wünsche euch noch ein frohes neues Jahr und tschüss.